Sitzt man hier nichts ahnt, dann kommt eine Karawane vorbei. Was sagt er? Ein Schwanz gebunden. Tu veux porter un poteau avec le grand matin, comme ça. Hubby und ich haben heute einen ruhigen gemacht. Mit Snooki. Mit Snooki. Jetzt sitzen wir hier so schön am Lagerfeuer. Das ist von den Bäumen da hinten. Ja. Mach mal auf. So sieht es innen drin aus. Mal gucken.
Ja, Gummibau brennt gut, ne? Riecht irgendwie nach verbranntem Gummi. Ja, die Wellblechpiste gestern, die war ja schon ein bisschen nervig, ne? Ja, ich will einfach mal sagen, wenn man eine bestimmte Vorstellung hat, dann ist man nicht darauf gefasst, dass das so ruckelig sein kann mit diesen Steinen. Man muss sich das vorstellen, wenn man so faustgroße Steine überall auf den flachen, festen Boden legt und dann nicht nur so da mal ein und da mal ein, sondern wie gesät, also mit Abstand von so 10 bis 30 Zentimeter. Wenn man dann da durchfährt, das ist dann schon am Ruckeln. Ne? Ja. Das waren ja über 40 Kilometer, ne? Ja, Das war nicht gerade wenig. 40 Kilometer, wofür wir dann aber 6 Stunden für gebraucht haben. Ne? Ja gut, wir hätten auch am Dünenrand entlang fahren können, aber da waren wir echt zu doof zu. Also haben wir jetzt diese Steinpiste einfach mal hinter uns gebracht und wissen beim nächsten Mal Bescheid, was wir machen, ne? Auf jeden Fall nicht die Steinwüste fahren. Ja. Und wir brauchten auch heute erst wirklich diesen ganzen Tag, um uns einfach mal zu beruhigen. Also das war schon ganz schön nervig, ne? Da auch mit dem Navigieren haben wir noch nicht so drauf. Da gibt es ja auch mehrere Programme, mehrere Möglichkeiten. Und ja, ich hatte jetzt die ganzen Wegpunkte ins Garmin eingegeben. Ja, und wenn du dann, sag mal so 20 Meter neben dem Wegpunkt bist, dann errechnet der eine neue Strecke. Und die gehen kreuz und quer. Und die geht dann kreuz und quer und dann sagt er, bitte wieder umdrehen, weil er will uns dann wieder auf die erste Wegstrecke zurückbringen. Oder rechts in den Radweg. Und dann, ey, das ist sowas von nervig. Also da müssen wir uns wirklich, ne, so eine Lösung für überlegen. Ja, auf jeden Fall eine andere Navigation besorgen. Ja. Wir sind natürlich jetzt erstmal nach dem Standardwerk von Sabine und Burkhardt gefahren. Kann ich euch ja auch mal hier unten drunter verlinken. Nur eben, wenn du die Koordinaten eingibst und dann doch nicht danach fährst, ne? Wenn der Pfeil woanders hin zeigt, Also wie schon gesagt, haben wir noch nicht richtig drauf. wir sind hier noch blutjunge Anfänger und können nicht alles wissen. Wir sind am Rande der Erkschikaga und dann hast du hier überall Fahrspuren, überall, sogar auf den höchsten Dünen, die du hier rundum hast. Also da gibt es so viele Verrückte, die also versuchen dann, wie hoch sind die? 30, 40, Ja. 50 Meter Höhe, hohe Dünen versuchen die da mit ihrem 4x4 zu ersteigen, ne? Also, Also ich habe gesehen, dass sogar einer quer am Hang gefahren ist. Und das war kein Quad, das muss ein 4x4 Geländewagen gewesen sein. Also sowas Gefährliches. Und wir haben uns jetzt mit unserem Tonka neben eine Düne gestellt, auf deren anderen Seite das so steil ist, da kommt kein Fahrzeug rauf. So dass wir jetzt auf der hiesigen Seite nicht Gefahr laufen, dass einer über die Kuppe rüberjagt. Das Einzige, der es schaffen könnte, wäre vielleicht ein Motorrad, aber da muss schon viel Anlauf da hinten nehmen. ja. So, die Sonne ist gleich weg. Zeige ich euch das nochmal. Es kommt da hinten dieser blaue Schimmer, ne? Diese Silberstreifen. Mal gucken, ob die Kamera das wiedergibt.
Holz von diesen Bäumen brennt so schnell weg, das hat gar keinen richtigen Brennwert. Oh, huppi. Ja. So, wir machen es uns jetzt ein wenig gemütlich. Und morgen geht es dann richtig in die Erkschigagga. Und es ist schön, dass es so schön warm wird hier, ne? Mhm. Und der Mond ist aufgegangen.